Ja, ich kann jetzt so einen Tree Chopper machen und dann können wir Dreck machen, dann können wir wieder Stein machen, oder? Das ist gut, ja. Das ist eine Idee. Also ich brauche Stone Ich Axe. Brauche ein Stöckli. So, und ich jetzt mal ein paar mehr Fackeln noch. Ja, super, die kann ich jetzt natürlich nicht setzen, Guido. Wegen den Slabs. Ist da noch Slabs irgendwo? Ja, da. Ah, Hase. Setzen wir einfach die so. Ah. Lustige. Oh, Steinli. Steinli um dir. Hey, hör auf, ich sag dir's. Die Konstruktion ist auch ein bisschen gefehlt. Ah, übrigens, wegen dem Essen temporär habe ich da jetzt etwas. Es Schon? hat 16 Fisch. Oh, das ist eigentlich auch sehr schön. Ich mir jetzt Ich tue es in den Chat. Silkenwürmli. Ah, das ist nicht genau Ich habe gegangen. jetzt da einen Stone Chopper. Weiss jemand, wie man den braucht? Lies nachher, Nein. steht drin. Can plant and harvest all types of tree machine should be placed on the ground. Okay. Also, ich brauche einen Warte. freien Dirt Block. Au! Sorry. Da haut er mich wieder. Warte, warte, wir machen da etwas draus. Oh, das ist gut gewesen. So, Machst du sehr jetzt? schön. Ist jetzt der grad. Ja, ich esse in der Zwischenzeit einen Fisch. Hä? Was mit dem Fisch? Ja. Okay, ich gebe es zu, ich habe zwei gegessen. Ja, aber ich kann nur einen geben, ich kann nicht vier machen, gell? Ja, aber der hat doch bestimmt irgendeine Fläche. Tu noch mal an. Warte, aber schau in die Richtung. Komm, von dieser Seite. So geht das nicht, Alter. Tu noch mal an. Warte, Das was? geht Wie genau. heißt das Teil? So. Welche Richtung schaut er jetzt? Nach oben. Also Glaube ich. gut, Flint Hatchet ist drin. 10 Saplings sind drin. Was braucht er jetzt noch? Jetzt braucht er noch Treibstoff, hä? Ist das richtig? Wahrscheinlich, ja. Er hat natürlich jetzt alles Da, und er gebraucht. fängt an. Ah, hat er nur eine Seite. Range 1, aha, okay. Oh, Ja, gut, wow. ist besser als nix. Was hast du bekommen als Reward für das Teil? Ich habe das Gefühl, du musst ihn in die richtige Richtung setzen. Ja, aber hat Ah nein, er macht's. Aha. Nice. Also gut, ich mach da ein bisschen Holz. Hä? Warte! Mach's mit dem. Ja, das war's. Das ist doch easy, Mann. Ey. Stehst da mit ein bisschen Bone Meal und machst. Wenn ihr reinschaut, seht ihr, wir haben Oakwood, das ist automatisch als Fuel gebraucht und Saplings macht's auch. Okay. Das Einzige, was können sie Also als schaut mal rein, der hure Ding. Pickaxe irgendwann kaputt geht. Ja. Das Takt meinst Ja, voll. Also ja. Also ich kann sonst noch eine zum nachher nachfüllen. Okay. Ah. Ah. Oh, Würmli. Hat jemand ein Würmli zum Essen? Ein gekochtes Würmli. Schau da. Ist zwei. Okay, ist auch eins. Hey, irgendwie könnten wir, haben wir noch mehr Silk? Ich würde gerne mal, ah ja, schau. Ich würde gerne mehr Better machen, damit wir alle pennen können. Der Regen geht mir Oh, langsam shit. auf den Wecker. Hat einer von euch ein Dings, ein paar Sticks oder ein bisschen Holz für mich? Hey, Guido, versuchen wir zu pennen. Können wir zu zweit? Langt das? Oder müssen alle? Ich glaube, wir müssen alle, ja. Shit. Mhm. Ich habe sonst noch drei String, aber ich wollte eigentlich eine Angelrute machen. Ja, dann müssen wir gleich nochmal einen Baum infizieren. Shit. Ah, das ist dann. Oder weißt du, was es gibt? Du schnell ausloggen oder Dennis. Nachher, oder ich tu schnell und dann schnell pennen. Was ist los? Schnell pennen, damit der Regen weggeht. Wir brauchen das Bett mehr, aber wir haben zu wenig Ding. Guido, geh schnell. So geht's auch. Ist der Regen jetzt auch weg? Hoffentlich. Dennis, hast du mir jetzt ein Logging bisschen Holz? in. Yay. Da, schau in das Teil drin. Merci. Reden. Lange, oder? Ja, das lange. Aha, ich mache immer fast Barricades. Ich weiß nicht, wieso. Ah, gut. Nein! Oh, shit. Barricade. Ah, ich bin aus dem Inventar raus und bin auf Shift drauf geblieben. Danke, Fuck. Schlafen. Fuck. Gute Nacht. Oh, was haben wir überhaupt schon für Zeit? Oh, schon wieder 10:30. Gott verdammt. Morgen bin ich wieder voll im Arsch, muss schauen. Ja. Ich habe ein Dings verloren. Ein Flint Axe. Aber sonst nicht so viel. Nein, die hat dir das Ding geklaut, oder die hast ein Ding reingelegt. Nein, ich habe eine gehabt, dabei gehabt. Ein Woodchopper, ja, die ist im Woodchopper gewesen, ich habe sie gefunden. Schau da, ich wirf das in den Boden. Was? Nee, das ist aber nicht meine. Der Herr? Das ist eigenartig. Ja, no. Also, Mann, es soll wieder einen grossen Baum geben. Ja, gut. Die Frage ist jetzt einfach, wie mache ich das am besten? Ich hätte sie sollen weiter runterbauen, die scheiß Plattform. Au, au, Wasser. Ich habe keine Luft über. Ah, jetzt ist gut. Was ist das für eine Ex? Ah, die ist kaputt. Ja, kein Wunder geht sie nicht. Dreck hat schon jemand gefunden, in der Chest einfach. Hey, ich kann. Gut. So, jetzt. Troll. Uff. Wer rührt Stein? Ich bin nicht am Stein rühren. Ich Yay, es hat wieder einen grossen Baum gegeben. Axt brauchen. Also, Fishing Rod brauchen, aber. Aha, also du siehst Stein, es hat den Stein rühren. Jetzt müsste ich noch einen Fisch fangen, da könnten wir 16 Raw Salmon über. Okay. Aber da bräuchte ich ein bisschen mehr Wasser. Ja, dann hol Wasser, es hat einen Kübel. Wo ist der Kübel? In der einen Kiste. Oh, ich mach es gerade. Nein, nicht Wasser runtergehen. Uff, okay. So. Jetzt ist die Plattform schon ein bisschen tiefer. Scheiße, sind die Teile lang zum Wachsen. Hey. Welche denn? Normale Seite. Du kannst sie noch analysen. Tja. Ja, anscheinend. Hey, was ist eigentlich Controls für Map? Sprint. Bob. Ha, ich hab weit. Wheat. Ja, willst du ein bisschen Weed? Die blöden Holzplattformen sind doch im Weg. Ich tu mal zwei weg. Clay Bucket. Holz. Holz. Alter. So, die Kiste ist voll. Gravels. Ah, fuck, du hast unten noch Plattform. Ah. Oh, sorry. Wie da? Zwar eigentlich könntest du jetzt ein bisschen überbauen, so dass ich noch das Wasser runterlassen kann, dass du dann... Also weißt du, Dani, Erzähl. Würdest du für mich da einen Boden machen, dass ich noch das Wasser runterlassen kann, dass ich einen recht grossen Pool habe zum Fischen? Du jetzt da so ein... Dann Machst brauche ich du einfach viel mehr Holz, ja. Ja, mach einfach nur einen rein, du machst eins auf und dann kannst du die Plattform unten dran machen. Ich baue mal ein bisschen weit raus. Ist so die Richtung ist gut, hä? So. Shit, jetzt habe ich gerade Lag gehabt, fast runtergefallen. So. So. Ich würde eigentlich lieber daran arbeiten, ein paar Shears zu bekommen. Ja, das wäre das andere, ja. Da, Ich bin Dennis. dran. Ich bin am Iron Ore dran. Okay, gut. Ich brauche zwei, gell? Cheers. Ja. Wieso zwei? Viel Holz I haben need wir some more eigentlich. stone. Holz haben wir da 56. Oh, jede Menge. Also ich nehme da mal die Hälfte. Ich brauche ein bisschen Plattformholz. Wo ist es an? Ah, da. Auch noch ein bisschen genug. Ja, eben Holz könnt ihr nehmen, das ist infinite im Moment. Ja, ist umso besser. Saplings gibt es auch immer neue, oder? Ja, Ja, das ist das, was er am Verbrauchen ist und Ore damit am Holen ist. Nein, Ores hole ich aus dem Gravel raus. Und das brauche ich wiederum dort. Aber und für das brauchst du Saplings und Ja, voll, das ist eine hure Ja. Chain Reaction, man. das hängt alles zusammen. Verdammt! Mit Sag ein ich, der bisschen Glück Plattform habe ich jetzt noch steht. schon mal Quest und so. Machst du oben zu oder was machst du genau? Ja, ich mache oben dran Dings an. Das ist ein riesen. Willst du so einen riesigen Pool machen? Ja, bö. Nicht Dümmer gut. so. Neu! Dümmer's. Du da noch schnell so einen Mauer machen, dass nicht alles überläuft. Das ist unter dem. Macht man noch ein bisschen da, komm. Easy. Du musst einfach einen höheren Block musst du unten dran machen. Wie Ja. ein höherer Block. Genau so. Das langt schon. Ah, willst du nicht mehr? Nein, das langt. Aha, ja, stimmt, ja. What the fuck ist jetzt passiert? Meine scheiß Fische sind einfach verschwunden, wenn ich zwei im Inventar. Wieder essen und dann macht's rups, rups und weg sind's. Ja, so geht's halt. Echt, die sind weg. Na, Scheissdreck. Was sind das zu tun? Einen Fishing Pool am machen? Ja. Nice. Wie haben wir genau da runtergebaut? Hier habe ich ein Loch gemacht, den Wasserfall nach Ah, oben bist und mit dann mit Wasser Holz. Ja. Ja, ein Wasserlift. Und tschüss, Guido. Warte, ich hätte jetzt einen Steg aufmachen. Aha! Okay, sorry. Hey, wo kann man die Waypoints ausstellen? Das nervt. Charles. Haben wir eigentlich verschiedene Saplings? Brauchen. Das ist doch gar nicht. Ja, Dani, Mit der hohen musst Kompost. du mir da noch... Ja. Musst schnell auf die Seite stehen. Ah. Irgendwie nimmt mein Ass immer. Ist da noch jemand anderes so ein hohes Ding am Brauchen? Ja, voll. Oak Barrel. Was ist da drin? Du? Ich glaube, wir haben das Problem. Danke. Was denn? Probier mal da die Infinite Water Source zu nehmen. Nein, ich muss wieder. Ich glaub, Ja, so dann hat's im Fall noch mehr Wasser in seinem Wasser. Ja. Weil ich glaube, so infinite ist sie eben nicht. Mama. Aha. Na komm, jetzt willst du mich verarschen. Fuck. Okay, ich muss. Oh nein, das noch nicht wollen. Und jetzt? Also es ist wegen dem Loch unten dran, es hat Ah, nicht so easy. geil. Ja, gib mir die Dings wieder. Nein. Du schnell. Ja, aber warte, ich könnte mir noch eine Fackel ansetzen. Hast du gerade noch irgendwo mehr Dings? Bauholz. Nein, da nicht. Ja, das Nein, wie heisst's? Hey, Kohle! Dreck. Kohle, damit wir Dings können machen. Das Kohle Nein, habe ich habe ich keine, nicht. nein. Also, es geht in die andere, wie heisst's? Wir können Holzkohle. machen, Holzkohle wäre noch gut. sonst- Machst du, haben wir... Wobei, Guido, bist du... Ah, warte mal, schaffen wir das überhaupt? Dennis, Hm? kannst du vielleicht noch ein Dings machen? Dann ein, wie heisst's? Ein, Furnace. Ja, was willst du zuerst? Shears oder Furnace? Ja, du brauchst eh ein Furnace zum Shears machen, also in dem Fall Furnace. Das hat etwas. Scheiße gelaufen, hä? Hm. Braucht man wieder Kabel wie blöd. Nein! Wer hat das gemacht? Ja. Meine Baumschneidmaschine hat meinen Baum einfach abgeschnitten. Du Der, baust den Baum, nicht meine Der, wo ich Baumschneidmaschine. Silkworms drinnen gezüchtet hat. Ah, übrigens, nehmt ein bisschen Bone Meal auf mal und dann rein. Und wenn ihr da seht, dass ein Sapling steht, dann gebt dem schnell ein bisschen Bone Meal an, wenn wir dran vorbeirennen. Ich bin schon am Schauen, aber wir hängen es verdammt schnell. Also, die Ja. Maschine ist voll schnell. Ich weiß einfach nicht, ob das geht, Guido, wenn wir da nicht wirklich mit voll zubauen. Nein, warte, ich zeig dir, wie man das eigentlich macht. Eigentlich machst du das so eben. Hat irgendeiner zwei Gravel auf mal? Warte, dann, ich Nein. mach's. Ich Ah, mach's warte kurz doch. Nein, ich hab Dings, Flint. Sorry. Das nützt nicht. Dann. Hä? Kannst du sonst gleich, ich mach's schnell. Okay, wie denn? Du musst eben, eigentlich musst du immer eine Schicht zumachen. Du tust eine Schicht Wasser machen und wenn es Aha. dann auflöst, dann wird es automatisch. Ah, jetzt ist so, sollte es passen. Nein, eben nicht, noch nicht. Also auf dieser Seite schon? Von Boah, oben. was ist das, ey? Jetzt habe ich mit den ersten drei Gravel habe ich zweimal Broken Iron Ore bekommen. Jetzt habe ich nochmal etwa 8 durchgelassen und ich habe immer noch 2 Broken Iron Ore. Ey. Oh, Scheiße. Okay. Unlucky! Jetzt haben wir es, glaube ich. Nein, nicht ganz. Da ist noch ein Loch. So, jetzt kannst du. Jetzt können wir sie wieder aufreißen. Minecraft Physics. Oh, da brauchen wir Licht da unten. Hast du noch mehr. Hast du Fackeln gemacht, Guido? Ah, ich habe ja kein Furnace gehabt. Aha, shit, ja. Hm, Schau, sonst Hat noch kannst einer du, eine wenn Axt? du Nahrung brauchst, Dani, ja. Baumaschine könntest du braucht mit wieder eine der Axt. Wasserkanne. Wo ist die? Ich kann dir dafür ein Headshot geben. Wo ist die Wasserkanne? Hatchet? Ah, eine Axt? Ich habe ein Hatchet. Du brauchst eine Axt. Ja, hast du ein So kann der eine. Das Und ist schon ein fragt, Hatchet. wo ist die Wasserkanne? Da, ja, irgendwo da im Watering Can, hier. User Oh. joined your Hey channel. Vega, es gibt dir nachher noch Arbeit für dich. User So, joined so. your channel. Ja. Yo, yo! Seht ihr wieder am Zocken? Gradients, guys! Hey, was wollt ihr? Ein Aluminium Ohrberry Was ist das Busch schon wieder? oder ein halbes Herz? Dort, wo wir etwa eine Viertelstunde gespielt haben, wir eine Insel kleine aufgebaut haben, dann haben wir mit der uns gegenseitig eine Brücke gebaut, dann haben wir uns runtergeschlagen. Hm, dort, wo Die mit Insel nichts zerstört. anfängst. Ja, genau. Aha. Was ist dort schon wieder passiert? Ja, ihr habt einfach mehr Freude gehabt, euch runterzuschiessen und Aha, zu ja, das nerven war das als- Ziel gewesen, oder nicht? Ja, genau.